Willkomme zur ersten Otherside Party. Weit weg von jeglicher Zivilisation und noch viel weiter weg von deinem geliebten Zuhause. An einem Ort, wo sich nur die wenigsten hertrauen. Salü, salü, bonjour, bonjour. Ich hoffe, euch allen draussen geht's gut. Heute ist es soweit. Unsere erste Otherside Party findet statt in dieser crazy Location hier. Der erste Teil der Vorbereitung haben wir schon im Voraus gemacht. Und zwar wäre das der Einkauf. Ich hoffe, wir haben nicht überrissen. Wichtig und richtig. Man muss schon Durst haben, wenn man zu uns kommt. Küsel, was sagst du, wie viel kostet das alles zusammen? 620. 620. Man. 580. Es ist schwierig, es ist schwierig. Ja, ich würde sagen 660 oder mehr. Oder 750 Stutz. Schnäppchen. Schnäppchen. Jetzt steigen wir in die Champions League auf. Wie viel ist die Nutzlast? Nutzlast 460. Ich sage jetzt, das Zeug, das wir haben gekauft haben, ist etwa 350 Kilo. Ich sage, wir sind etwa 600 Kilo jetzt. Nutzlast 460. Und jetzt geht's darum, alles einzurichten. In weniger als 4 Stunden geht's los. Jetzt müssen wir hustlen. Habt ihr den Shit? Nein, vergessen, Bro. Ja, Küsel, kommt's gut. Ich hoffe, das ist so. Gymnasium. Benji hat hier die heftige Konstruktion gemacht mit dem Stuhl, dass unser DJ-Pult, das sehr improvisiert ist, irgendwie hat. Und wichtig ist, dass das Bier kalt ist. Alles andere ist scheissegal. Man muss wirklich noch reinhasseln. Am 4 Uhr kommen die ersten Leute. Jetzt ist zwanzig vor eins. zwanzig vor eins. Ja, man, kommt's gut. Ja, es kommt schon gut. Noch ein bisschen ausnüchtern für den Rest. Das Wichtigste, die Musik. Alles andere ist scheissegal. JBL-Box, Alter. Das wird richtig reinklepfen, wenn wir die mal anlassen. Wir nehmen euch mit. Jetzt seht ihr mal DJ-View, oder? Von hier oben. Das ist wirklich ganz schnauzig. Es muss gut kommen. Es muss gut kommen. Solange ich nicht hier runtergehe, wenn ich besoffen bin. Hier, das ist das Einzige, das ist nicht zu konform. Hä? Also ich glaube, wenn hier einer runtergeht, das zahlt er niemand. Was geht nicht, Küsel? Ja, der WLAN ist kaputt. Nein, der Strom geht nicht. Der Strom geht nicht. Kalte Bier. 100 Liter. Kalte Bier warten auf unsere Konsumenten. Und es ist echt nicht am Kühlen. Ja. Du bist ein Cowboy, Alter. Nein, es kommt gut, es kommt gut. Yes, I do the cooking, yes, I do the cleaning. Wichtig und richtig, dass man noch etwas isst. Aber es gibt sogar Hotdogs an unserer Party. Very good. So, Prost, Prost. Schau dir mal das an, so richtig so das Feld. Wow. Ja, man, was sagst du, wenn einer kommt und sagt so, ey man, ich kenn dich doch, kann ich ein gratis Getränk haben? Yes, I do the cooking, yes, I do the cleaning. Dann geben wir ihm gerade 2 gratis Getränke. Umsatztreiber, man. Das ist Luft wieder, nice. Der Mann instruiert jetzt noch schnell unsere Barleute. Wie läuft's? Ich habe absolut keinen Plan, was wir dann machen, aber... So Bier haben wir immer genug. Gut, dann kann die Party ja jetzt losgehen. Zusammen gibt's eine Message. Keine, einfach genießen, saufen und festen. Geil! You wanted something rough. Alter, gar nicht mal so schlecht. Wie jede Party hat auch die mal ihre Sendung genommen. Und dann was für eins. Zwei, drei Länge. You like the music, na na na.